Schau mal, ja, müsste an und auf sein. Wow! Alter! Ja, was für ein Ei gesehen, Mann! Das war doch ganz... Bruder! Nein, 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 nein. Ganz oben auf dem Dach. Okay, warte, warte. Habt ihr Dach? Ja, wir haben Dach. Ja, wir haben Dach komplett. Ich bin unter dem Dach. Einer zieht durch mit Drafter. Da unten der Drafter. Ich bin hinter dem Drafter. Halt auf den Fokuss und komm weiter. Vorsicht unten Abbas, Vorsicht unten. Ich bin auch da. Ein Drafter Stone, ein Drafter Stone. Oh, die sind hier in dem Bootshandel? Ey, Leute, macht keinen Sinn. Ey, passt auf, passt auf, passt auf, passt auf. Geht rein, geht rein! Die können nix, geht rein, Junge, die können nix! Geht rein, jetzt da! Puscht den um, die können nix! Schön, nächster! Alle da und drüten, Digga, perfekt. Stabilisieren alle. Oh, guck mal da, Digga. Mann, Alter, sind hier... Also, ich sag euch ehrlich, uff. Das macht man nicht. So, eine Streife ist links von uns jetzt und eine ist oben. Oh, wow. Das sind viele Leute. Ja, okay. So, habt ihr weg, habt ihr weg, habt ihr weg, habt ihr weg. Keine, keine Deckung hier. Keine Deckung, Digga. Ah, keine Deckung, Digga. Keine Null Deckung, Null. Ich lege den Handfassen an. Händen sich bitte um, der... Erklären wir ihn sofort, sobald sie den Handschellen sind, die das sind. Händen sich bezogen. Ich lege einen Handfassen an, die Dame. Ey, du fragst dir was legst du mir bei der Handfassen an? Kollegen, gebt ihr mal bitte den Herren die Handschellen an, danke. Ja, ich lege die Handfassen an, ne? Aus welchem Grund! Sie sind erstmal festgesetzt, beruhigen sich erstmal. Ja, beruhigen sich erstmal. Ja, beruhigen sich erstmal. Ja, beruhigen sich erstmal. Ja, beruhigen sich erstmal. Wie die durchdreht, Alter, was ist los mit der? So eine kleine Missgeburt, Junge. Alles gut, ne? Alles gut, alles gut. Beruhigen sich die Dame, ne? Das wäre tatsächlich eine Verschwendung, ne? Werden sie festlegen. Du, dein Leben ist eine Verschwendung. Alles gut, die Dame, ne? Möchten sie einen Grüntee? Halt doch die Fressung, geh doch einfach! Der Grüntee hilft, dass sie sich beruhigen können, ne? Halt die Fressung, geh einfach! Kümmere dich da um deinen Patienten! Möchten sie keinen Grüntee? Tschüss! Mensch, vielleicht habe ich was anderes. Warten sie mal, ach, schade. Was hätte ich ihnen jetzt eine Limonade gegeben, ne? Ich weiß, ich weiß, was beiden davon machen. Ja, das sind doch nicht jeden Arten, meine Güte. Musst du auch nicht machen, aber... Weiß, das sieht so aus. Wenn wir jetzt zum Dealer gehen, hätte er von ganz alleine kommen. Der sieht halt aus. Jeder, du bist so einen Nutten. Fick deinen Täter. Das war unabsichtlich. Ich schwöre, das war unabsichtlich. Das war... Das war... Das war... Facke! Ey! Ich meinte hier, Geron. Der ist doch hier. Der fährt doch hier. Der ist doch am Telefon. Genau! Was hat die gehabt? Ich habe nur gehört, wie gerade hysterisch rumgeschrien hat. Keine Ahnung. Das ist so eine ungefickte Weiße. Oh Mann, ey. Okay. Ich... Also... Ich... Ich... Ich meinte... Ich... Ich meinte natürlich... Eine liebevolle Frau. Ja... Klippelt! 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 Alle meine Gänzchen watschen durch den Grund. Watschen durch den Grund. suchen... Suchen... In Dei... Werden Kugel... Und... auch... Dei... Toi... dig!!! I'n Aka! Das reicht! Bitte bitte! Ako! Hallo? Was wird hier gemacht? Und? Gehren sie bitte! Gehren sie bitte! Gehren sie bitte! Also, für eine Million Dollar würde ich gehen! 두ge... Also für eine Million Dollar wäre ich bereit, dazu zu gehen. Alles klar, war nett mit euch, Jungs. Ciao, ne? Oh nein, Mann, scheiße, ey. Fuck, ich hab... Ach, nee, Digga. Ich hab grad geschielt, Digga. Mann, ey. So, ähm, das wird jetzt der Schwur. Du musst mir jetzt nachsprechen, ja? Okay. Du bist auch die drei in die Luft zeigen, ne? Die drei? So, ich schwöre der Familie meine Treue. Ich schwöre der Familie meine Treue. Ich schwöre den Royals meine Loyalität. Den Royals meine Loyalität. Ich werde den Jungle bis zum Ende beschützen. Und ich werde den Jungle bis zum Ende beschützen. Ich schwöre, dass ich das Band nicht brechen werde. Ich schwöre, ich werde das Band nicht brechen. Sehr gut. Allhamdulillah. Allhamdulillah. So, ich trage sie auch immer ganz rein. Ja, los geht's. Komm. Moken up. Ach, meine Güte. Moken up. So. Und jetzt machst du da, ne? 1 zu 0 für sie, dass sie hier ihre Kollegen schon drin haben. Die hab ich gar nicht gesehen. Blöde Fotze. Moken up. Mikrofon muted. Das tragen sie auch noch weg. Nehmen die das nicht oder wie? Normale Straße, zwischen Ranchhof. Ach, wir sehen sie, wir sehen sie vor uns, wir sehen sie vor uns. Dann rein da. Seid ihr hinter mir, seid ihr hinter mir? Ja. Ja, ja, alles klar. Go, wir kennen einen Job. Wir fahren nach vorne, nach vorne, nach vorne, nach vorne. Nehmt euch die Brickerts hoch. Nehmt euch die erste Kopfschreife aus. Ey, ey, die Brickerts hoch. Den schiebt da schon mal rein und der bleibt da liegen. So, mein Sohn, macht's erstmal gut. Noa, hör auf, hör auf, Dings zu spielen. Ja, zieht sie von mir wieder raus, zieht sie wieder raus, ihr müsst. Hände hoch und steigen sie aus, sie kriegen auch eine Halbzeitminderung. Jetzt zieht die Kopfschreife raus, achtet drauf, dass eure Autos sich lassen. Guck mal hier, ganz links, ganz links, ganz links. Das ist eine Kopfschreife. Ja, das ist einfach raus. Die sind da ausgestiegen, die sind da ausgestiegen. Die sind da ausgestiegen. Der ist der Hintergrund! Der ist der Hintergrund! Der ist oben drüber! Wir kommen oben! Die Seite geht oben! Die Halt oben in den Berg rein! Die Halt oben in den Berg rein! Wir müssen ja alle aufpassen! Wir haben noch eine Markung! Wir müssen ja alle aufpassen! Wir müssen ja auch nochmal hier drüben. Ihr könnt ja auch nicht in den Schaf da rein! Schaut mal, der ist fisch, der wir hier sind! Da haben wir einen Eindruck! Nichts noch in dem Mund! Schmetterlinge in meinem Bauch, ja! Solltest du mal fallen, Trust me, fall ich auch! Seh' ich junge, alte Bilder, glaub mir, es ist wie ein Trauma Wie ein Trauma Nichts und 쓰� in meinem Mund und Schmetterlinge in meinem Bauch, ja! Solltest du mal fallen, Trust me, fall ich auch! Seh' ich junge, alte Bilder, glaub mir, es ist wie ein Trauma Wie ein Trauma Nichts and 소 belli, schmetterlinge in meinem Bauch, ja!